Eine Landschaft, deren Schönheit alle Menschen fasziniert. Ihre Wälder, ihre Seen, ihre Tiere und ihre Menschen sind der Hintergrund für ein dramatisches Geschehen, das jeden in seinen Bann zieht. Das erinnerte mich an ein Bild, das ich einmal gesehen habe. Das Schweigen im Walde. Das Schweigen im Walde. Ein großer deutscher Unterhaltungsfilm nach dem schönsten Roman des Volksschriftstellers Ludwig Ganghofer. Ist das Wasser nicht etwas kalt? Bitte, geh's doch weg! Warum? Ihr habt nichts an! Versuch dir mal vorzustellen, du müsstest sie bei Hofe einführen. Eine leibhaftige Baronin! Billiger macht das heute nicht der gnädige Herr Graf, wenn's ums Heiraten geht. Ich hab mich verliebt. Sag das nochmal. Mir schwebt da so eine frische, blühende Alpenrose vor. Maren Josef, vermint meinen's mich? Da hat der Zimmermann's Loch lassen und jetzt schleicht ihn. Hören Sie mal! Ah! Bauernlümmel! Er wird gleich was daher springen. Das habe ich im Gefühl. Wie ist das, Maran Josef? Der Hirsch! Der Hirsch, Herr Graf. Lassen Sie, es geht schon. Leid, das ist höhere Gewalt. Von mir aus, dann ring doch nein, der Unglück, dass er jeder sieht, wie es in einer sündigen Hütte dazugeht. Rien ne va plus. Glück und Unglück, Zufall, Schicksal und Intrigen bestimmen den Lebensweg eines Mannes, der zwischen zwei Frauen wählen muss. Das Schweigen im Walde, ein Film für die ganze Familie. Elena! Also so ist das. Der Lump, der Niederträchtige. Ich sag's ja, der Teufel hat die Weiberleute erfunden. Ärger, nichts als wir Ärger haben mit den Luder. So ein Wahnsinn. Du bist der Vater, also rühr dich in deiner Verantwortung. Rühren muss ich mich. Rühren. Wer hat das denn Glück? Mein Burgl und der vornehme Herr. Na, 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 na! Das Schweigen im Walde. Bayerische Lebensart, deftiger Humor, dramatische Konflikte und viel Herz und Gemüt in einem Film, der auch Sie begeistern wird. Der Graf, da, der Wald! Feuer, der Wald bringt! Das ist Maran Josef! Gibt's kein Durchkommen, Herr Graf! Sind's doch vernünftig! Der kriegt dich nicht mehr, nicht in diesem Leben! Der muss nicht verbrennen! Du und ich, wir gehören zusammen! Ob's im Guten ist oder im Bösen! Auseinander, sag ich! Rühr's jetzt! Du bist ja recht, lieber Kerl, du Batze! Das ist Baldi. Er hat sich den Flügel gebrochen. Hoffentlich lerne ich dein Schweigen im Walde bald kennen. Sie haben es einfacher. Sie werden das Schweigen im Walde demnächst hier im Kino kennenlernen. Den packenden deutschen Großfilm von Alfred Fohrer nach dem berühmten Volksroman von Ludwig Ganghofer. Das Schweigen im Walde.